So, jetzt bin ich ja mal gespannt, ey! Party People! Party People! Das ist doch ein wenig, ey! Alle, Mann, in T20 raus! Hi, Willy! Was ist denn das? Das ist doch keine Partymusik! Weg damit! Das auch nicht! Ja, das ist Partymusik! Die Partymusik! Are you ready? Come on! Party Crash! Jetzt geht's ab hier! Boah, fast schnell ein wenig weg! Nein! Wer bist du denn? Alter! Eingeparkt! Scheiße! Weg! Boah, irgendeiner spricht hier aber mit seiner Bambusleitung! Geh mal gießen! Was ist denn das? Engeparkt! Also, er, ihr packt einen auf einen Ziel! Ich glaube nicht! Junge, Junge! Ich glaube, ich habe zu viel getrunken! Hahaha! Hab ich gesehen? Das war jetzt die Ahnung! Juppie! Alter, hier fliegen, fliegen! Wollen Sie die 30? Nein, ich glaub 3 Stück! Ja, hallo, ich bin schon bei 3 Promille, da reichen 3 Runden. Es gibt bessere Rennen. Du musst mal das Rennen fahren, Flughafen, Startrappenbahn Teil 3. Das ist geil! Ja, der ist aber noch nicht hier, der ist auf Los Santos Airport. Auf dem Großen. Auch die Rappen, die sind dann, ich sag mal, dreimal so groß. Im Moment bin ich gut unterwegs, wenn der Erste nicht vor mir wär! Wow, also eine Sekunde und ich werde gecrashed in der Luft, aber... ...noch klappt's. Verpiss dich aus dem Zieltor, Alter! Der spinnt ja wohl! Ja! Oh, ja, ab jetzt krieg ich gegen den Verkehr! Wow! Fuck! Der hat mich voll erwischt! Der hat mich voll erwischt! Und wieder Platz verloren! Und wieder Platz verloren! Den vor mir, den muss ich erstmal überholen. So geht er, der riecht hier! Oh, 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 oh! Wer bist du denn? Wow! Alter! Da legt mich fett hier! Unglaublich! Nein! Boah, ich hab schon gedacht, die Fahrer an dem Scheiß-Checkpoint vorbei, ey! Hahaha! Jetzt lass mich doch mal ein Rennen vorbei, ihr! Ja, geht doch! Sag mal! Wow! Ich war's nicht! Ich war's nicht! Aber hier kommt man auch lang! Hahaha! Was? Wo ist denn der Moab? Alter, die Schieb! Lass ihn nicht abhören, sieh da! Wow, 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 wow! Wow! Oh! Das war sowas von knapp, ey! Nein! Schlimm! Nein! Das war sowas von knapp, ey! Ich bin! Ich bin! Ich bin! Oh! Oh! Nein, wo will ich denn jetzt schon am Anfang hin? Aber ich bin dran, ich bin dran. Wobei ich denn hier bin? Mary Jane! Rockin Party! Voll den Platz sauen, derpke, links, links weg, ab durch die Binde! Alter! Ist das geil! Ich wusste, ich wusste, ich hab den Schatten gesehen! Das geht schon, ey! Wir machen es, guck! Wow! Das macht auch Spaß! Jagd den Moab, jagd den Moab und überhol ihn! Achucke! Da kommt wieder was geflogen! Wo kommst du da? Kommst du da her, du da da her, du da da her! Oh, ich kriege keinen Ruf mehr jetzt! Ich kann dich einfach nicht vergessen, Mary Jane! Irgende Mix! Your Party DJ! Kommt, ne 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 ne! Nicht so viel rutschen! Mary Jane! Oh, irgendeiner springt hier! Moab ist da! Moab kriegt wieder Verbindungsprobleme hier! Das ist so ein Scheiß! Wir brauchen dich! Macht doch keinen Spaß mehr ohne dich, ey! Warum bin ich denn immer noch hinten? Ich fahre doch gar nicht so Scheiße, Mann! Die Moab, die Moab und überholen! Die Moab und überholen! Mach dich einfach nicht mehr vergessen! Mary Jane! Why hast du mich gefressen?! Wie schnell sind die denn jetzt, kommen nie mehr hinterher. Ist eigentlich ein Mogel. Mach den Cheat aus, wenn mein Auto kaputt ist. Wow! Nein! Scheiß Bus! Moab fällt zurück, TS überholen. Nein, ich wollte über die falsche Rampe. DJ in der Schieflage, Moab über ihn und... Was soll der Scheiß hier? Kurve! Ja, leck mich doch fett hier. Vergessen. Jetzt geht's. Nein! Du dummen Hund hast du den? Er hatte keinen Rückspiegel oder was? Der Arsch! Oh, oh, oh! Jetzt fahren die einfach Beine, du Ziel! Schweine! Das schaffe ich nicht mehr! Das schaffe ich nicht mehr! Oh! Oh! Oh, oh, oh! Oh! Da war'n wir auch den letzt'n Drücker hier! Video draus machen können Aber nee, ich muss dir ja da crashen Warum auch immer Alter, du siehst aus Du bist ein Hauptdarsteller von Walking Dead Untertitelung des ZDF für funk, 2017